Um, zur Seite, ran, Schabel, zur Seite, Cross, Rock, Schabel, Dreh, 1, 2, 3, Kick, 1, 2, 3, Tipp. Zur Seite, ran, Schabel, zur Seite, Cross, Rock, Schabel, Dreh, 2, 3, Kick, 1, 2, 3, Tipp. Zur Seite, ran, Schabel, zur Seite, Cross, Rock, Schabel, Dreh, 2, 3, Kick, 1, 2, 3, Tipp. Zur Seite, ran, Schabel, zur Seite, Cross, Rock, Schabel, Dreh, 2, 3, Kick, 1, 2, 3, Tipp. So, mit Rechtsanschritt zur Seite, mit Links reinstellen. Und jetzt kommt ein Schabel, ein Chassé zur Seite, in dem wir Rechtsanschritt zur Seite machen, mit Links reinstellen, mit Rechts wieder einen Schritt zur Seite. Nochmal von vorne. Mit Rechtsanschritt zur Seite, mit Links reinstellen und jetzt ein Chassé zur Seite, Rechts, ran, Rechts. Noch einmal. Zur Seite, ran, Rechts, ran, Rechts. Jetzt kommt ein Cross, Rock, mit Links einen Schritt nach vorne, leicht über das rechte Bein kreuzen. Wir stehen auf dem linken Fuß und jetzt wieder zurück aufs rechte Bein. Wir stehen auf rechts. Noch einmal von vorne. Zur Seite, ran, Rechts, Links, Rechts. Cross, Rock. Und jetzt müssen wir eine Vierteldrehung über Links mit einem Schabel machen. Mit Links einen Schritt zur Seite, mit einer leichten Drehung. Mit Rechtsrang stellen und mit Links die Vierteldrehung beenden. Noch einmal. Mit Links einen Schritt nach vorne. Zurück aufs rechte Bein, ein Cross, Rock. Und jetzt die Vierteldrehung über Links mit einem Schabel. Links, ran, Links. Alles zusammen nochmal von vorne. Zur Seite, ran, Rechts, ran, Rechts. Cross, Rock. Links, ran, Links. Noch einmal. Und zur Seite, ran, Rechts, ran, Rechts. Cross, Rock. Und Links, ran, Links. Und jetzt gehen wir in vier Schritte nach vorne. Der letzte Schritt ist ein Kick. Ich zeige es Ihnen gerade. Eins, zwei, drei. Und jetzt mit Links ein Kick nach vorne. Dabei klatschen wir. Und jetzt gehen wir vier Schritte zurück mit dem linken Fuß. Eins, zwei, drei. Und der vierte Schritt ist ein Tipp nach vorne. Vier. Wir klatschen dann auch wieder. Noch einmal. Und eins, zwei, drei. Kick. Eins, zwei, drei. Kick. Alles zusammen. Kontroll. Zur Seite, ran. Rechts, ran, Rechts. Cross, Rock. Links, ran, Links. Eins, zwei, drei. Kick. Eins, zwei, drei. Kick. Noch einmal. Und zur Seite, ran. Zwei, drei. Cross, Rock. Eins, zwei, drei. Und eins, zwei, drei. Kick. Zwei, drei. Tipp. Das gleiche machen wir ab hier. Und zur Seite, ran. Zwei, rechts. Cross, Rock. Links, ran, Links. Zwei, drei. Kick. Eins, zwei, drei. Tipp. Und zur Seite, ran. Zwei, drei. Cross, Rock. Eins, zwei, drei. Zwei, drei. Kick. Eins, zwei, drei. Tipp. Zur Seite, ran. Schabel zur Seite. Cross, Rock. Schabel, Dreh. Eins, zwei, drei. Kick. Eins, zwei, drei. Tipp. Viel Spaß beim Üben.